Musik Draus vom Walde komme ich her. Ich muss euch sagen, es weihnachtet sehr. Musik Überall auf den Tannenspitzen sah ich goldene Lichtleinblitzen. Und droben aus dem Himmelstor sah mit großen Augen das Christkind hervor. Und wie ich sträuch durch das finster Tann, da rief's mich mit heller Stimme an. Schlecht Ubrecht, rief es, alter Xell, heb deine Beine und spute dich schnell. Die Kerzen fangen zu brennen an, das Himmelstor ist aufgetan. Alt und jung sollen nun von der Jagd des Lebens einmal ruhen. Und morgen fliege ich hinab zur Erd, denn es soll wieder Weihnachten werden. Ich sprach, o lieber Herr Christ, meine Reise bald zu Ende ist. Ich soll's doch nur in dieser Stadt, wo's eitels gute Kinder hat. Hast denn das Säcklein auch bei dir? Ich sprach, das Säcklein, das ist hier. Denn Äpfel, Nuss und Mandel, Herr, essen frumme Kinder, Herr. Hast denn der Rute auch bei dir? Ich sprach, die Rute, die ist hier. Doch für die Kinder nur die schlechten, die trifft es auf den Teil des Rechten. Christkindlein sprach, so ist es recht, so geh mit Gott, mein treuer Knecht. Von draus vom Walde komm ich her, ich muss euch sagen, es weihnachtet sehr. Nun sprecht, wie ich's hier innen find, sind's gute Kind, sind's böse Kind. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Untertitelung des ZDF, 2020